José Martí, Zwergenprinz, Príncipe Enano, aus Ismaelillo, New York, 1882 Lesung und Übertragung aus dem Spanischen, Mark Pusch, 2021 Zwergenprinz Für einen Prinzen der Zwerge Feiern wir heute ein Fest Auf seinem hauptgoldne Locken Von goldenen Locken ein Nest Fällt auf die Schultern die Weißen, Pflaumig und offen und weich Ja, seine Augen sie sehen, Schwärzesten Sternen sogleich Schwebend und strahlend pulsierend Leuchten sie mir rätselhaft Er ist für mich wie die Krone Ein Ruhe, Kissen und Kraft Geh, meine Hand, die gezähmet Manche Hyäne und Pferd Gehe nur still und gehorsam Folge dem Weg, den er lehrt Legt seine Stirne in Falten Fürchte ich Tadel sogleich Wie bei den Wangen der Mädchen Eben wie Schnee noch so bleich Ist es, o Seele, sein Blut, Das mir meiner Ader nun schwellt O, in mir fließt oder stockt es Wenn es ihm grade gefällt Für einen Prinzen der Zwerge Feiern wir heute ein Fest Geh doch, mein Edelmann, weiter Komm diesen Weg nur entlang Tritt, mein Tyrann, in die Höhle Schreit durch den finsteren Gang Wenn meine Augen ihn schauen Schauen ihm tief ins Gesicht Ist's, ob am düsteren Orte Schien eines Sternsfahles Licht Ist's, ob der Glanz des Opales Alles hier rundum verschönt Ja, selbst das Dunkel des Schattens Heiter und farbig sich tönt So wie das Strahlen der Sonne Schwärzeste Wolken zerreißt Ist's im Gefecht, in der Rüstung Er, der zu kämpfen mich heißt Ist es der Wille des Prinzen Stell ich mich wohlheldenhaft Er ist für mich wie die Krone Ein Ruhe, Kissen und Kraft So wie die Sonne auf Wolken Niederbrennt und sie zerreißt So, daß der dunkelste Schatten Schillernd vor Farbe schier gleist Säumt er mit seiner Berührung Mitten in schäumender Flut Mir die Standarte, das Banner, lila und rot wie das Blut Ist es der Wunsch meines Herrschers Soll ich ins Leben zurück? Komm doch, mein Edelmann, weiter Folge dem Weg noch ein Stück Tritt, mein Tyrann in die Höhle Schreit durch den finsteren Gang Lasst mich doch gehen für sein Leben Sei es nur glücklich und lang Für einen Prinzen der Zwerge Feiern wir heute ein Fest Sie hörten José Martí, Zwergenprinz Príncipe Enano Aus Ismailillo, New York, 1882 Lesung und Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch, 2021 Aus Ismailillo, New York, 1882 Ausen Vielen Dank.